Ja Leute, heute zeige ich euch, wie man Minecraft machen kann. Und fangen wir mal an. Heute spiele ich Minecraft und ich sage euch, wie ihr leicht einen Kamin nachbauen könnt. Und ich hoffe, euch gefällt das. Und dann werden wir mal anfangen. Ja. Du musst ein bisschen laden. So wie immer. Und hier ist das. Wir spielen heute den Kamin nachmachen. Also wir machen heute den Kamin nach. Das ist ja das Krasse an dem ganzen Game. Und fangen wir mal an. So, was man alles für den Kamin braucht, ist das. Das muss ich aktivieren. Jetzt. Wenn es regnet. Was man alles für den Kamin braucht, ist alles in dieser Box. So, dann holen wir jetzt erstmal alles raus. Jedenfalls lassen wir uns noch drin. Und dann fahren wir auch dieses Kamin hier nach. Ich hoffe, das wird euch gefallen. Und dann fangen wir mal an. Und wir das mal gegenüber zusammen. Und dann machen wir erstmal ja. Ja, so machen wir erstmal hier 1. So, da muss man halt wegen der jetzt. Was soll ich machen? Geht Fitz. So, dann nehmen wir wieder Treppen. Hier. So, das heißt, bohren wir einmal rein und dann gehen 6 weiter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, 6. Und dann mal befüllen wir das mit Quarzblöcke. Das ist ganz wichtig, dass ihr das mit Quarzblöcke befüllt, sonst klappt das auch nicht. Dann braucht ihr erstmal Eisengitter und tut den Eisengitter auf den Quarzblock. Und dann gehen wir 1, 2, 3 hoch und machen halt hier so eine Beugung und hauen wieder das weg. Also halt 1, 2, 3. Ups, hier hochgegangen. 1, 2, 3. Und dann geht ihr so eine zur Seite und haut das wieder weg. Dann geht ihr 1, 2, 3 und geht 1, 2, 3 wieder hoch. Dann ist es schon mal ein schönes Bogen und dann nehmt ihr wieder die Treppen. Erstmal die Treppen. Tut das nämlich hier rein. So, dann gehen wir von innen drin und reißen erstmal hier den Boden auf. Und das ist ganz wichtig, dass ihr das macht, weil sonst klappt das später nicht. Und ja. Befüllt ihr das erstmal auch dann mit, was sind das eigentlich? Steinziegel. Oder Ziegelstein. Keine Ahnung. Ja, eigentlich könnt ihr die beiden auslassen, aber machen wir es einfach mal so. Und dann befüllt das wieder rein und dann kann man hier schon wieder aufmachen. Und kann halt, keine Ahnung wie das heißt. Nahenstein oder so heißt das, glaube ich. Keine Ahnung, aber das sieht ihr halt hier, das ist halt Zinnstein. So kann ich das auch nennen. So. Und dann tut ihr das einmal hier so außen rum. Klar gezeigt. Das schon mal auf jeden Fall gleich aus. Was ich nämlich vergessen habe, ist, tun wir mal das hier hin. So, dann brauchen wir erstmal gleich das hier. Oder sagen wir jetzt. Dann tut ihr hier 1, 2, 3. Dann tut ihr wieder 3. Tut ihr 2. Dann tut ihr einen. Dann wieder 2. Und dann wieder dann 3. Und dann hier wieder 3. Das ist halt die Deko. Ja, Deko. Halt. Bisschen als Abdeck. Tun wir hier halt 1, 2, 3, 4. Machen erstmal das Fall. Tun wir auf den 2 mittleren wieder rein. Dann gehen wir hier 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kommt drauf an, wie euer Haus groß ist oder wie groß ihr es auch wollt. Dann tut ihr nämlich 2 Steine drauf, was ich hier nämlich anders gemacht habe. Das kleine ist es groß und dann tut ihr nämlich 2 Steine drauf. Und das war's auch von diesem Tutorial hier. Und ja, naja, das war's noch nicht. Nicht wegschauen, nicht weggucken. Und das war's. Und jetzt zeige ich euch, wie das dann aussieht, wenn es brennt. So kann man das halt auf den anderen sehen. Und dann braucht ihr ein Feuerzeug. Und
zündet das Ganze auch dann wieder an. Und das war's auch mit diesem Tutorial hier. Ich hoffe, dieses Tutorial gefällt euch und bis später. Tschüss.